Deine Tochter sich heute verloben soll? Nee, das darfst du nicht. Also von der Verlobung will ich nicht wissen. Wie oft soll ich das noch sagen? Leontino und dieser verarmte Viehdoktor. Also wenn ich diesen ausgestoppten Jadenzwerg schon sehe, wo ist denn nur mein Kragenknopf? Den hast du in der Hand. Och, will mich ja auch nicht mit Ihnen verloben. Was? Nicht mit mir? Mir fällt ein Felsblock vom Herzen. Wissen Sie, Max, ich hab Sie langsam immer gerne. Leontine soll sich heute Abend verloben. Woher weißt du denn das? Ich bin Leontine. Die ist ja kreuzunglücklich. Die ist doch schon seit 2 Monaten so gut wie verlobt. Wie bitte? Ich hab wohl Wasser im Ohr. Mit wem denn? Oh. Mit Eduard Krause. Frau Spritze? Na, mit dem bleiben Sie Ihrer Frau bloß von der Pelle. Oh. Was? Mir bleibt die Spucke weg. Die Bienen passen doch ja nicht zusammen. Wer ist denn auf die Schnapsidee? Meine Frau! Naja, und das Schlimmste ist natürlich daran, der Max hat auf dem Schifferball in Grünau, da hat er eine Hamburger Kapitänstochter kennengelernt. Und in die ist er jetzt restlos verknallt. Oh. Guten Abend, meine hochverehrten Gäste, guten Abend. Es ist mal wieder soweit. Bei Pfeifers ist Ball. Ich sag dir doch das Allerschönste von der Welt. Das ist der Frühling. Das ist der Frühling, das ist der Frühling von Berlin. Zu der Ricke spricht die Mutter, Mädchen, halte dir nicht auf. Und je Dalli mit der Wäsche auf den Hängeboden ruft. Als die Welt im Glanz sich zeigte, Gott am 7. Tage streikte. Niemand wollt von Arbeit wissen, aber anders war's beim Küssen.